Warum mache ich auf einmal so viel Schaden? What the fuck? Okay. Entschuldigung, ich will nur noch kurz nach dem Weg fragen. Au, au. Warum haben die den Weg hier jetzt leichter gemacht, aber dafür vor den Drachenrittern fucking Drachen gesetzt? Ich meine, okay, der heißt Drachenritter, ne? Aber scheiß doch drauf! Muss man jetzt vielleicht eine andere Reihenfolge spielen oder warum ist alles so abgefuckt? Hier ist aber immer noch nichts aufgetaucht. Ja, sollte gleich. Ah, ich Idiot. Jetzt werde ich gerade gerufen. Ja, das bin ich nicht. Ich bin so Oh, ein Depp, Alter. ist das wieder dieser andere Hurensohn? Let's go. So, Ja, wer hat jetzt hier wird- oben gelegt? Guck mal. Hier oben, wo ich dran stehe, diese Schräge, da hat einer hingelegt. Wow! Surprise, mother. Oh, die kommen auch wieder vom Haus. Und da oben schießt einer. Und wieder hinter von dir oben. schießt auch einer mit Pfeil. Oh. Ja, okay, aber das Pharos war halt Versteck gibt's nur. Bam, hab ich den gegeben, Mann. Was? Was sind das denn für Viecher? Die habe ich noch gar nicht gesehen. Okay. Jetzt kommt Doxer so, oh, die Viecher, die darf man nicht töten. Guck dir das Vieh an, Doxas. Ja, ich hab's mir doch eben angeguckt. Achso. User joined your channel. Alter, what the fuck? Eingeschritten. Da wo man die Tür öffnet. Also diese. Oh, LOL, what the fuck? Alter! Ey, du hast doch hier dieses Vieh getötet, ne? Ja. Als ich eben zur Tür rausgekommen bin und hier lang lauf, ist es auf einmal von ganz da oben runtergerutscht und ja, an mir vorbeigeflogen als Leiche. What the fuck? So einen Schock gekriegt, hab gedacht, was greift mich da an? Dann rutscht so eine Leiche an mir vorbei, weißt du? Den machen sie da. Da ist ein Horndown. Oh. Ja, da hinten. Kannst du auch anschaffen gehen, dann kannst du auch pokern irgendwann. Dann kriegt er aber trotzdem keinen Tisch. Das stimmt. Außer er geht dann nochmal anschaffen, um den Tisch zu bekommen. The fuck?